2, 1, 0,5. Und damit herzlich willkommen zurück zur Fit the Beast. Wir haben Tobi schön zählen hören. Was? Das wird aufgenommen. Und jetzt zeige ich euch das Texture Pack, das ich meinte. Love Tolerance. Tschüss! Ey, ich habe vorhin in dem ersten Part das N-Wort gesagt. Was für ein Ende? Das wird ja... Das wird... Ich sag, Warum darf man N... Küsse eigentlich nicht mehr sagen? weil es rassistisch ist. Ja, aber... Warum durfte man das denn früher sagen? Keine Ahnung. Also... Lame. Ja, aber Immer das hat sich nicht so angehört, was ich gesagt, wie ich gesagt habe. Also das Endpunkt hat sich nicht so angehört. Ah. Ah ja, das ist es. Oh mein Gott, die FPS da geht sowas von runter. Wow. When I'm drunk in the morning, I'm calling you. Alter, halt's La, Maul. la, la, la. Hör auf zu singen! Okay. Schon vergessen, nicht aufnehmen. Nein. Scheiße. Tut mir leid. Copyright. Tut mir leid, Copyright deiner Mutter. Ey, das reimt sich. Tut mir leid. Copyright. Oh. Oh, oh Gangster Rapper. Lepper. Lappa. Ey, in China, ne? Wenn du da Hurensohn, wenn die das sagen, Hulensohn. Hulensohn? Warum sagen wir gerade Hulensohn? In einem LP. Egal. Oh, ich hab Hulensohn. heute voll in der Schule voll cool gerappt. Echt? Ja, Und ich hab gebläht. so gay. Im Unterricht. Das macht nur Patrick. Nein, nicht gefickt. Dein Bruder, man hört noch so leise. Mann, warum nicht? Was? Ey, willst du mal Ja, mein... die Biolehrerin, ey. Mit der unserem Biolehrer. Nee. Du hast deinen Biolehrer gebankt. Nein, nein, nein. Nee, nee. Also unser Informatiklehrer Hat dich gebankt. hat die... Ja, hat mich geschwängert. Schwangert? Schwängert. Geschwängert, du Bitch. Ah, diese Themen. Ey, willst du mal meinen Gangster-Rap hören, den ich heute in der Schule gesungen habe? Ja. Warte, wie ging denn When nochmal? I'm drunk in the morning, Nein. I call it... Oh. Warte, fuck, also genau. Ich hab Muscles like a Baus, deine Mutter heißt Klaus. Ey, der ist gut. Du bist so dumm, ne? Soll ich mal irgendwelche Leute hinzufügen? Nein! Dann sind die in der Aufnahme. Du bist dumm! Lass es! Du bist dumm, lass es. Erstmal verwirrt. When I'm drunk in the morning. Alter, halt jetzt dein Maul! Ich kack dir sonst ins Gesicht. Komm her, komm her. Okay, los. Nein. Gerade in der Musik. Yes! I'm calling you. Kennst du Crossfire? Deine Mutter. Ne, keine Ahnung. Weiß nicht. Mhm. Soll ich nochmal das Ding hinzufügen? Der Fette? Ja. Der hat auch YouTube. Oder hat... Der hat auch YouTube, Lan? Jolan. Jolan? I'm calling you. YOLO. Soll ich mal einen anrufen? Nein! Oh Mann. Jetzt. Irgendein? Fehlt noch mal den Fetten hinzu. Und kicken dann aber wieder. Setzt man nicht an. Oh Mann. Oder? Okay. Mal sehen. Warte mal bei uns. Ich rufe ihn gerade an. Wirklich? Oh ne, er ist nicht an. Okay, hat man gehört. I'm calling you. Du bist You. gay. Und nicht Was? Was?
Küsse darauf. Ich mag nur Männer. Mana, Mana. Mana, Mana. Das ist echt Probleme, ne? Ey, rein theoretisch dürfst du es ja singen, weil es kein Copyright ist, da es ja in der veränderten Dingslage singst. Tonlage. Mana, Mana. Ich kann die aber natürlich auch in Skype blocken. Warum? Weil du singst! Okay, ich auch. Ich Gott. bete jetzt. Nein, das lässt du. Ah, stimmt. Vielleicht gucken ja auch You zu. You just... Oh fuck, das ist eine Spinne. Ah, was hast du jetzt schon wieder geschrieben? Ah, Sieht man das? Nein! Wenn ich auf Steam schreibe, ne? When I'm drunk. Wie viele Zuschauer hast du eigentlich so? 500.000. Nee, so fame sind wir. Ja, wegen dir. Ja! Not! Oh. Oh, schade. Ich habe mich voll gerade gepaunt. Ich muss meine Workbench finden. Hab sie. Oh mein Gott. Dieses Texture Pack finde ich so scheiße. Aber komm, der Cleanstone sieht cool aus. When I'm drunk in the morning, I'm feeling... Oh shit, tut mir leid. Nein, geht schon. Meine Ohren sind noch dran. Was mache ich gerade? Hä? Wie hab ich das gemacht? Was? Ich habe irgendeinen Kasten gemacht. Bei Ja. was? Wen... Oh mein Gott, ich habe 15 FPS. Von normalerweise 125. Was ist denn so... Jetzt muss mal Feed the Beast erklären. Feed the Beast ist ein Modpack wie Tacket, nur legal. Und mit anderen Mods. Ist es nicht legal? Nee, weil der kein Patent auf die Mods hat. Die Mod-Ersteller nicht gefragt. Ey, er hat geantwortet. Gib her, schnell! Wer hat geantwortet? Mein Handy. Dein Handy. Du redest mit deinem Handy. Ja, es ist halt Scheiße und Dreck. Unterhalt mich. When I'm drunk. Mit Singen. No comment, bitch. Hat's deine Frage beantwortet? Was? No comment, bitch, hab ich gesagt. Ja. Ja. Habe ich richtig erkannt, dass du eine Bitch bist? When I'm drunk in the morning. Danke, dass du mir I'm antwortest. calling- Oh. Shit. Antworte mir halt mal. Hä? Hä? Was? Hä? Was ist mit Küche? Küche? Ja, ey, was mit Küche hast du gesagt? Antworte halt mal. Achso, ja. Wie kommst du auf Küche? Wie kommst du auf Küche? Weiß ich nicht, das hat sich so angehört. Bist du schwerhörig? Nein, ich bin abgelenkt hier. Dann bist du gay. Also ich habe jetzt nichts gegen gay Leute, aber Tobi ist schon so einer. Wenn man Tobi gay nennt, ist eine Beleidigung gegen Gaye. Holy shit. Dieser Du machst Diss. dich hier. Ja, Ja, ich kenn das, Mann. Rufen, unterhalte mich. hey, nee, das soll mich unterhalten. Setz von deinem Bruder das Headset aus.
Rufen, komm mal. Auf. Bitte mal mit Bene reden. Bitte. Doch, So. Ruben, keine Ahnung. Ruven. Ruben, bitte. Ruven. Warte. Sag mal. Jetzt ist der Sack gemutet. Tobi. Tobi. Tobi? Hallo? Du bist gemutet gewesen. Hallo? Hallo. Ich hab den Grünstecker rausgezogen, ey. Du bist dumm. Nicht den Pink. Nicht den Warte. Pinken. Sag noch mal was zu meinem Bruder. Ich? Ja. Hört Der er? hört es jetzt. Rufen! Rufen. Bene will was. Komm mal her. Warum? Weil. Du sollst mit ihm reden. Was ist? Sag mal Hallo. Ah. I'm drunk in the morning. Los, Rufen, sag mal Hallo. Hallo. Ja. Kannst du auch so schön singen wie dein Bruder? Was? Rufen, kannst du auch so schön singen wie dein Bruder? Was kann ich? Sing mal was. Singen! Was denn? Irgendwas. Hänschen klein, gegen Allah. Genau das, sing das. Los. Sing was. Was denn? Ja, irgendwas. Hallo, hallo, mach das Radio an. Hello. Ja, okay. Sing mal. Das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller. Und erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam, bam. LAGF. Oh Mann, Tobi. Spielverderber. Schade. Tobi. Okay, mach mal Dings wieder rein. Warte. Oh, wir sind schon längst wieder Zeit. Ja, okay, sag ich mal, tschüss, bis zum nächsten Mal. War doch eine ganz unterhaltsame Runde. Runde. Tschüss, bis zum nächsten Mal und Tobi, hör auf mich zu spammen.